42 Grad Hitze. Seit Wochen kein einziger Tropfen Regen. Der Boden genauso durstig wie wir Wandersleute auf dem Weg in einen riesigen Canyon. Wie im Wilden Westen sieht's hier aus, aber das täuscht. Wir sind genau in die andere Richtung geflogen, ostwärts, in eine Gebirgswelt, die noch nicht in den Katalogen der großen Reisebüros angepriesen wird. In ein Land, wo man oft noch ganz allein unterwegs ist und in dem uns nicht nur die staubtrockene Hitze den Atem verschlägt. Kein anderes Land auf dieser Erde ist so weit vom Meer entfernt wie das, in dem wir heute für Sie mit Biwak unterwegs sind. Herzlich willkommen in Kirgisistan. Das mit den fernen Ozeanen, das dürfte die Kirgisen herzlich wenig stören, denn sie haben diesen farbenprächtigen Hochgebirgssee, den Sie hinter mir sehen, den berühmten Issyk-Kul. Und den hat kein geringerer als der berühmte Schriftsteller Cengiz Aitmatov schon als die Perle Zentralasiens bezeichnet. Wir bekommen aber noch mehr Perlen zu sehen, ich verspreche es Ihnen, andere tolle, farbenprächtige Seen und natürlich himmelhohe Berge auf unserem Weg über die Seidenstraße ins Himmelsgebirge. Achtzehnmal so groß wie der Bodensee ist dieser Issyk-Kul. Sein Wasser ist salzig und am Grund sprudeln heiße Quellen. Zum Baden bleibt uns allerdings keine Zeit, denn wir haben eine lange Reise vor uns. In Bischkek sind wir gestartet, in der Hauptstadt von Kirgisistan. Und wir wollen einmal quer durchs Land bis an die chinesische Grenze, ins Tal von Taschrabat. Ausgeheckt haben wir das im urigen Büro des kirgisischen Alpinclubs in Bischkek, wo Clubpräsident Wladimir Komisarow zwar eine Sekretärin im Vorzimmer sitzen hat, seinen Kaffee aber trotzdem konsequent genauso kocht wie dort, wo er am liebsten ist, draußen in den Bergen. Komisarow ist nicht nur ein herrlicher Typ, er ist auch ein wandelndes Lexikon. Kaum ein Gebirgszug oder ein Gipfel in seinem riesigen Land, den er nicht kennen würde. Gemeinsam mit ambitionierten Bergsteigern aus Halle und Berlin haben wir nach einem lohnenden Gebiet für Erstbegehungen gefragt. Und Wladimir hat uns sofort den Canyon an der chinesischen Grenze empfohlen. Bei der Empfehlung allein ist es nicht geblieben. Wladimir hat sofort auch seine 7 Sachen gepackt, um mitzufahren und uns zu helfen. Immerhin ist Gerald Krug aus Halle auch nicht irgendein Tourist, sondern einer, der im Selbstverlag Bücher über exotische Klettergebiete schreibt. Und sowas könnte ja auch die Bergsteigerei in Zentralasien ein bisschen ankurbeln. Angefangen hat das eigentlich damit, dass wir 1992 mal nach Rumänien gefahren sind. Und weil wir zu DDR-Zeiten schon immer nach Rumänien gefahren sind, zum Winterbergsteigen, wollten wir auch mal sehen, was da im Sommer so geht an Klettern und haben versucht, Informationen zu bekommen. Und es gab quasi nichts. Wir hatten so vom alten rumänischen Magazin Commit, da waren von Walter Karge so ein paar Zeichnungen für Meerseilingrouten, aber über das Sportklettern gab es damals noch gar nichts. Es gab auch so gut wie noch kein Sportklettern. Also sind wir mal durchs ganze Land gereist, haben uns alle Gebiete angeguckt, haben überall die Locals getroffen, die haben uns überall gezeigt, was es alles so gibt. Wir haben die Informationen gesammelt und dann ein kleines Heftchen draus gemacht, um das einfach auch anderen zugänglich zu machen, die vielleicht auch gerne mal Urlaub dort machen wollen und klettern wollen. In Bergsteigerkreisen ist Kirgisistan ja eher bekannt für die alpinen Herausforderungen im Pamir und Tien Shan. Piglenin, Pabieda, Khan Tengri, allesamt über 7000 Meter hoch. Wer Felsklettern will, der muss schon ein bisschen suchen. Dafür sieht und erlebt er aber mehr als wochenlang nur ein Basislager und Gletschergeröll. Uns faszinieren die rauen Pisten und die weiten Steppen. Und mittendrin immer wieder auch die Friedhöfe, die aussehen wie kleine Geisterstädte. Aber genauso tot wie die Friedhöfe und diese alte Tankstelle aus Sowjetzeiten
ist auf halbem Weg durchs Land dummerweise auch unser linkes Vorderrad. Zum Glück finden wir unterwegs eine Reifenwerkstatt, wo sofort geholfen wird. Technologisch rustikal zwar, aber dafür schnell und effektiv. Als wir nach einem neuen Reifen gefragt haben, da hat uns der freundliche Werkstattmeister für verrückt erklärt. Hierzulande kommen die Dinge erst auf den Müll, wenn wirklich gar nichts mehr geht. Und es dauert auch keine 30 Minuten, da ist das Loch geflickt und der Reifen wird wieder montiert. Wir können es kaum glauben, der Gospodin-Mechaniker will uns umgerechnet 1 Euro für die Reparatur berechnen. Christina, unsere Dolmetscherin, handelt ihn erfolgreich auf $10 hoch und wir sind froh, dass unsere Reise weitergehen kann. Die nächsten Klippen, zumindest die auf der Straße in Richtung China, können wir erfolgreich umschiffen. Nach 2-tägiger Autofahrt erreichen wir den Canyon von Taschrabat. Unser Basislager beziehen wir in den Jurten einer Nomadenfamilie. Und mindestens einer aus der Truppe hat ein bisschen Ruhe, auch ganz dringend nötig. Tja, und wie das so ist auf solchen Reisen, auf solchen Expeditionen, alles geht leider nie glatt. Und bei mir hat es dummerweise auf dieser wunderschönen Fahrt durch die kirgisischen Gebirgslandschaften die Halswirbel erwischt. Auch Kirgisistan liegt längst nicht mehr hinterm Mond. Ein modernes MRT ward in der Stadt bald gefunden und für umgerechnet 28 Euro gab es die Diagnose gleich dazu: die Bandscheiben rebellieren. Das braucht natürlich kein Mensch. Schon gar nicht 4000 Kilometer von der Heimat entfernt im Hochgebirge. Aber zum Glück ist Wladimir nicht nur Bergsteiger, sondern auch Bergdoktor. Ab heute gibt's vom Präsidenten höchstpersönlich und 2-mal täglich 3 schmerzhafte Spritzen in den Allerwertesten. Kirgisisch rustikal zwar, aber hoffentlich hilfreich. Unsere Kletterfreunde lassen sich davon zum Glück nicht stören. Gerald, Christiane, Henry und Ebru packen alles aus, was sie dabei haben und was man für Erstbegehungen im Neuland braucht. Helme, Schuhe, Seile, Karabiner, Klemmkeile und Friends. You see shelf? Yes. Yeah, a long shelf and climb there. Another one, some here. Wladimir zeigt den deutschen Gästen, wo es noch Neuland zu erkunden gäbe. Crack would be a logical line, but to the right hand side would be easier. Einen großen Zapfen haben sie sich ausgesucht, mehr als 100 Meter hoch. Kalkstein. Henry steht am Wandfuß, die Vorfreude ins Gesicht geschrieben. Ja, natürlich vorsichtig machen, ne? Wenn noch nie einer geklettert ist, sieht es ja ein bisschen wie Dolomiten aus. Ein bisschen wie die Zinnen. Ja, wird spannend. Spannend wird's vor allem auch deshalb, weil über den Gipfeln von Taschrabat zahlreiche Geier kreisen. Hoffentlich ist das kein schlechtes Omen für das ehrgeizige Projekt der weitgereisten Kletterer. Gerald wagt sich als erster in den Kalk. Ganz schöner Haufen. Schlechter als es aussieht. Nicht nur Tritte und Griffe muss er suchen, sondern auch Spalten und kleine Risse, in denen er die Sicherungsgeräte festklemmen kann. Und da muss er hier im wahrsten Sinne des Wortes ganz schön im Dreck wühlen. So sieht's aus, wenn man sich hier ins Neuland wagt. Ganz anders als der Kletterstil bei uns zu Hause in der sächsischen Schweiz. Wenn wir jetzt von unten irgendwo schneller hochkommen, machen wir Erstbegehung von unten. Und wenn wir dann sehen, es gibt hier ganz kompakte Plattenpanzer, die kann man gar nicht klettern mit natürlichen Sicherungen. Die gehen nicht. Also das sind reine Sportkletterziele und da muss man eben von oben abseilen, die Haken setzen, putzen und dann erst klettern. Hier versucht er es klassisch von unten. Der Klemmkeil liegt jetzt halbwegs sicher im geputzten Riss. Die vorsichtige Suche nach einem möglichen Weg geht weiter. Erstmal nach links und dann nach rechts.
Links ist halt leider alles brüchig. Hier auch. Oh, es geht auf dich. Gerald hat sich bis jetzt schon in die späten 40er das spielende und aufgeregte Kind behalten. Es ist, selbst als wir in Tansania waren, da lagen tausende Blöcke, er musste gefühlt auf jeden rauf. Also seine Passion für Fels ist einfach ansteckend. Er sieht überall noch mehr als andere, glaube ich, Kletterbares und Machbares. Und ja, das Wissen, was er in den letzten 25, 30 Jahren angehäuft hat, ne, das ist ja super. Dieses Wissen, diese Erfahrung, diesen Entdeckergeist, all das wird er brauchen, hier im Kalk von Tash Rabat. Es sind weniger die technischen Schwierigkeiten, die ihn hier fordern. Es ist vielmehr der Balanceakt zwischen Neugier und Risikomanagement. Zu locker sitzt hier manche Rippe, als dass man ohne Sinn und Verstand einfach wild und ungestüm drauf losklettern könnte. Dann setze ich vielleicht einen Bohrhaken. Bis ganz hoch will und muss er in diesem Gebrösel nicht. Ein solider Sicherungspunkt und Umlenker für das Seil kann auf halber Höhe nichts schaden. Beim Sportklettern geht's ja nicht vorrangig um den Gipfel, sondern um die schwierigen Einzelstellen. Und mit denen kämpft nebenan, etwas weiter links in der Wand, auch Christiane. Ebenfalls eine erfahrene Kletterin, die gemeinsam mit ihrem Freund Gerald schon manch wilde Erstbegehung im Fahrtenbuch stehen hat. Beide suchen sie hier nach sicheren Standplätzen. Sobald einer gefunden ist, wird das Erstbegeherwerkzeug an einer Rebschnur nach oben gezogen. In etwa 30 Metern Höhe sollen die ersten Haken geschlagen werden. Wow, super fest. Es sind die ersten Eisen überhaupt, die hier in den Kalk getrieben werden. Solch jungfräuliche Wände sind allerdings in Kirgisistan auch keine Seltenheit. Wisst ihr, es gibt hier keine so große Klettertradition wie bei euch, erzählt Wladimir. Vor 10 oder 15 Jahren erst hat das hier ganz langsam angefangen. Und jetzt, wo das Sportklettern auch ins Olympiaprogramm kommen soll, da kommt das auch immer mehr ins Bewusstsein der Leute hierzulande. In den großen Städten sind inzwischen auch in Kirgisistan die ersten Kletterhallen entstanden. Bis man hier draußen so sicher klettern kann wie in einer Halle, ist noch viel zu tun. Stopp mal! Beim Abseilen geht die Arbeit nämlich weiter. Der Fels muss geputzt werden. Weiter? So geht das den ganzen ersten Tag. Nicht immer ganz freiwillig und auch für uns als Beobachter nicht ganz ungefährlich. Wladimir beobachtet das aus sicherer Entfernung. Er ist über 60 mittlerweile. Sportklettern ist nichts mehr für ihn. Aber seine Kaffeemaschine aus dem Büro, die hat er mitgebracht und kümmert sich um die Getränkeversorgung. Ein Anfang für 3 neue Routen an diesem Kalkzapfen ist gemacht. Jetzt wird der Wand mit jeder Menge Material zu Leibe gerückt. Mit technischer Kletterei geht's an den Seilen wieder nach oben, zurück an die Standplätze. Hier können auch wir nun ganz genau beobachten, was bei der Präparierung dieser Kletterrouten alles zu tun ist. Im Kopf der Erschließer existiert die Wegführung schon jetzt. Nun muss die Kletterlinie abgesichert werden. Jede Menge Bohrhaken müssen dafür in die Wand. Es geht zu wie auf einer Großbaustelle und wir sehen, dass wir es mit erfahrenen Erstbegehern zu tun haben. Es mangelt weder am Know-how noch am Spezialwerkzeug.
Die Haken für die Zwischensicherungen können Gerald und seine Freunde nur dort schlagen, wo der Fels kompakt und sicher ist. Deswegen wird jede Rippe, jede Platte geprüft, bevor man sich der Wand anvertraut. So, jetzt geht's los. Achtung. Wie bist du mit dem Ergebnis des heutigen Tages so zufrieden, wenn man hier so mal an dem Pfeiler hochguckt? Ja, es sind 3 schöne Touren entstanden. Also ich bin recht zufrieden. Angesichts der sehr gemischten Qualität des Felses ist das schon mal ziemlich gut, weil wir mussten sehr viel putzen. Man sieht ja auch, überall liegen hier die Steine rum, die wir aus der Wand gebrochen haben. Aber das ist eben auch Teil der Aufgabe, wenn man gute Kletterrouten hinterlassen will, wo andere Leute Spaß dran haben zu klettern, wäre es schon schön, wenn der Sicherungsmann nicht von dem Block erschlagen wird. Und deshalb versuchen wir, die vorher alle rauszubekommen. Es gäbe hier noch endlos viel zu putzen, aber für heute muss es erst mal reichen. Der Magen knurrt nach 7 Stunden in der Wand und der Canyon von Taschrabat hat ja zum Glück noch mehr zu bieten als nur verbitterten Kalk. Die kirgisischen Nomaden sind seit jeher bekannt für ihre herzliche Gastfreundschaft und für ihre außergewöhnlichen Kochkünste. Plov soll es geben heute Abend, eines der beliebtesten Gerichte in ganz Zentralasien. Auf dem Sud aus Mohrrüben und Zwiebeln wird kiloweise Lammfleisch gegart. Und nach stundenlangem Köcheln auf dem dung-befeuerten Kanonenöfchen wird das am Ende eine äußerst schmackhafte Reispfanne. Bei einem Gericht bleibt's aber fast nie, wenn man, so wie wir, in einer Jurte zu Gast sein darf. Salat gibt's immer. Ohne Fondsuppe geht's auch nicht. Und, naja, ein Wässerchen auf die deutsch-kirgisische Freundschaft darf und muss natürlich auch getrunken werden. Wir haben Glück, auch der zweite Tag beschert bestes Wetter. Wir heben ab und die Kletterer auch. Christiane an ihrer geputzten Kante. Mac Wodka will sie ihre Route nennen. Die Schwierigkeit 6C+. Alles ist fertig eingebohrt und geputzt. Jetzt will sie ihren Weg zum ersten Mal frei und sportlich sauber klettern. Aber geile Route. Total geil. Vom Wandfuß aus wird genau hingeschaut und natürlich wird alles ganz akribisch dokumentiert. Für jede der Routen erstellt Gerald eine Topozeichnung, damit potenzielle Nachahmer halbwegs wissen, worauf sie sich hier einlassen. Henry hat seinen Weg tatsächlich ganz klassisch. Von unten erschlossen und eingebohrt. 6 Bohrhaken stecken jetzt drin, die er zum ersten Mal flüssig anklettern kann. Er ist im Gegensatz zu Gerald ein Quereinsteiger. Bei mir war es ein totaler Stilwechsel. Ich habe so ambitionierten Leistungssport, Amateursport Judo gemacht und hatte dann Kreuzbandrisse und brauchte einen neuen Sport. Und dann hat bei uns in Berlin die erste große Boulderhalle aufgemacht. Ein Kumpel hat mich mitgenommen, hat gesagt, komm mal mit. Da wusste ich überhaupt nicht, was es ist. 3 Monate später war ich so drin, dass ich bereits Mitarbeiter war, angefangen habe selber zu schrauben. Und noch mal ein paar Wochen später nahm mich der Chef mit an Fels. Und von da an habe ich dann mein Studium geschmissen und habe 5 Tage die Woche dem Klettern gewidmet. Was hast du studiert damals? Ich habe auf Lehramt Geografie und Mathematik studiert, wobei ich mit dem Mathestudium ein bisschen unglücklich war. Es war doch, sag mal, wir wollten Grundschullehrer werden und mussten uns mit Ingenieurmathe auseinandersetzen. Wir saßen alle die ganze Zeit mit einem großen Fragezeichen über dem Kopf da. Hier bleiben keine Fragen offen. Henry meistert seinen Weg auch ohne technische Hilfsmittel, sportlich sauber und mit Genuss. Der Junge hat richtig Spaß dabei.
Bei welcher Schwierigkeit sind wir ungefähr? Was schätzt du? Ich denke, es ist so ein bisschen auch größenabhängig. Die größeren haben es ein bisschen leichter, wahrscheinlich so 6B, die kleineren wahrscheinlich eher 6B+, würde ich schätzen. Also meine Marke gesetzt hier im kirgisischen Kalk. Ja, auch für den ambitionierten Hobbysportler auf jeden Fall, nicht für einen Profi. Für den Profi wäre schon eher was im 7. Schwierigkeitsgrad zu empfehlen. Gerald hat beim Einbohren am höchsten gepokert. Und natürlich will er hier bei seiner ersten Begehung gern Rotpunkt durchkommen. Das heißt, ohne Sturz oder ohne sich an den Haken auszuruhen. Das wird ein ganz schöner Kraftakt hier im stürmischen Steppenwind. Aber auch der Chef der Truppe beißt sich im vertikal brüchigen Neuland bis zum Umlenker durch. Und warum macht man sowas eigentlich, wenn es doch zu Hause viel schönere und sichere Wände gibt? Es ist einfach unbeschreiblich, irgendwo hinzukommen, wo noch niemand war. Also ich denke mal so an Sir Francis Drake oder halt diese alten Entdecker, die in die unentdeckten Ozeane aufgebrochen sind, ins Eismeer, in die Wüsten und waren die ersten Menschen, die ihren Fuß dahin gesetzt haben. Und für uns ist das eigentlich nur noch an den Felsen möglich. Da sind wir quasi so die letzten Entdecker dieser Erde, abgesehen vielleicht von der Tiefsee, die noch Stellen entdecken können, wo noch niemand war. Und das finde ich faszinierend. Das finden wir auch. Und deswegen sind wir auch sehr dankbar, dass wir die Gipfelstürmer aus Halle und Berlin hierher ins südliche Kirgisistan begleiten durften. Vier wunderschöne Tage lang durften wir zu Gast sein in diesem großartigen Hochgebirgstal, hier in der Abgeschiedenheit kurz vor der chinesischen Grenze. Die Seele, die hat ein bisschen Ruhe gefunden, die angeknacksten Halswirbel übrigens auch. Dazu gibt es ein paar neue Kletterrouten hier im Tal. Wer also mal Lust hat, sich die Finger im exotischen Gelände lang zu ziehen, dem können wir einen Besuch hier nur ans Herz legen und empfehlen. Für uns heißt es jetzt zu sagen, Do svidaniya, Taschrabat. Wir tun das mit einer Träne im Knopfloch, aber auch voller Vorfreude, denn unsere Biwak-Expedition, die geht natürlich weiter. Und morgen geht's zum vielleicht schönsten Hochgebirgssee der Erde. Das sagen zumindest die Kirgisen, die uns viel Großartiges erzählt haben über den Song Köl. Dort wollen wir morgen hin. Sie sind hoffentlich auch wieder dabei. Machen Sie es gut. Bis dahin.